Wussten Sie, dass Mini-Schlaganfälle bei älteren Menschen sehr häufig vorkommen und dass bei ihrem Angehörigen möglicherweise eine Fehldiagnose gestellt wird, wenn die Symptome nicht richtig erkannt werden? Bei vielen Schlaganfällen oder vorübergehenden Anfällen handelt es sich um vorübergehende Blockaden des Blutflusses zum Gehirn, und das Gerinnsel löst sich normalerweise von selbst auf. Symptome, die normalerweise weniger als 5 Minuten anhalten, verschwinden, sie können jedoch als Warnschlaganfall angesehen werden, der auf die Möglichkeit eines schweren Schlaganfalls in naher Zukunft hinweist. Um Schlaganfälle besser zu verstehen, untersuchen wir zunächst die beiden Hauptursachen. Verstopfung oder Verstopfung von Blutgefäßen. Dies ist die häufigste Form, von der knapp 90% der Schlaganfallpatienten betroffen sind und die auftritt, wenn das Blut daran gehindert wird, das Gehirn zu erreichen. Hämorrhagische Blutung. Diese Art betrifft etwas mehr als 10% der Schlaganfallpatienten und wird durch einen Bruch von Blutgefäßen im Gehirn verursacht, wodurch sich Blut ansammelt und das Gehirngewebe komprimiert. Es ist wichtig zu bedenken, dass ein kleiner Schlaganfall ein medizinischer Notfall ist und nicht übersehen werden sollte. Große und kleine Schlaganfälle unterscheiden sich in mehrfacher Hinsicht. Während ein schwerer Schlaganfall zu dauerhaften Behinderungen führen kann, verursacht ein leichter Schlaganfall in der Regel nur vorübergehende Nebenwirkungen. Ein weiterer großer Unterschied ist die Dauer der Symptome bei einem leichten Schlaganfall, die normalerweise einige Minuten anhalten, während sie bei einem schweren Schlaganfall bis zu 24 Stunden anhalten können. Mini-Schlaganfälle treten normalerweise erst nach dem Ereignis auf, und es ist wichtig zu wissen, dass dies nicht die einzigen Arten von stillen Schlaganfällen sind. Schlaganfälle kommen auch häufig vor, insbesondere bei älteren Menschen, und werden unter diesem Namen auch stille Schlaganfälle genannt. Da ihnen oft keine erkennbaren Symptome auftreten und sie keinen unmittelbaren Funktionsverlust verursachen, bemerken viele Patienten ihr Auftreten nicht. Dies kann passieren, weil Bereiche des Gehirns, die nicht vom Schlaganfall betroffen sind, diese kompensieren können. Die Symptome eines Schlaganfalls variieren je nach betroffenem Bereich im Gehirn. Um diese Symptome schnell zu erkennen und Ihren Lieben bei Bedarf zu helfen, schauen Sie sich unser Video unbedingt bis zum Ende an. Eine verminderte Durchblutung des hinteren Teils des Gehirns kann zu Schwindelgefühlen führen, sodass Schwindel und Gleichgewichtsstörungen die häufigsten Frühsymptome eines Mini-Schlaganfalls sind. Wenn Sie ohne ersichtlichen Grund Schwindelgefühle oder Benommenheit verspüren, ist es wichtig, dass Sie sich an Ihren Arzt wenden sofort. Plötzliche und unerklärliche Taubheit oder Erschlaffung in den Armen, Beinen oder im Gesicht, da das Gehirn unter einer mangelnden sensorischen Verarbeitung von Blut und Sauerstoff zu den Muskeln, Nerven und der Haut leidet. Schlaganfälle betreffen normalerweise eine Seite des Gehirns und diese Symptome treten häufig nur auf einer Körperseite auf. Dies kann zu einem unregelmäßigen Lächeln führen. Ungewöhnliche Gesichtsbewegungen beim Sprechen oder Essen, Sabbern, Schwäche in Armen oder Beinen und Schwierigkeiten beim Heben oder Bewegen. Kognitive Funktionen, insbesondere Sprache. Wenn die Blut- und Sauerstoffversorgung des Gehirns schlecht ist, wirkt sich dies auf die für die Sprache wichtigen Muskeln wie Zunge und Lippen aus und kann aufgrund der Unterbrechung der Nervensignale, die die Sprache steuern, zu gestörten Sprachmustern führen. Zu den häufigen Sprachkomplikationen im Zusammenhang mit Schlaganfällen gehört Dysarthrie, die durch undeutliches Sprechen aufgrund langsamer, unklarer oder unverständlicher Artikulation gekennzeichnet ist und häufig ein frühes Symptom eines schweren Schlaganfalls ist. Schlechtes Sehvermögen. Aufgrund der Auswirkungen eines Schlaganfalls auf die visuellen Verarbeitungsbereiche des Gehirns und der Unfähigkeit, sich zu konzentrieren, kann es zu Schwierigkeiten beim Erkennen von Objekten wie der Gesichtserkennung und dem visuell-räumlichen Bewusstsein kommen. Einige Patienten leiden nach einem leichten Schlaganfall unter Konzentrationsschwierigkeiten. Dieses Problem entsteht durch eine verminderte Versorgung des Gehirns mit Sauerstoff und Nährstoffen, was die normalen Gehirnfunktionen beeinträchtigen kann und somit die Konzentrationsfähigkeit beeinträchtigen kann. Erheblicher Gedächtnisverlust und Demenz. Durch einen Schlaganfall kann es häufig zu Verwirrung kommen, die laufende Aktivitäten unterbricht und dazu führt, dass die Person nicht mehr klar denken, sprechen oder gesprochene Informationen verstehen kann. Starke Kopfschmerzen. Starke Kopfschmerzen können eines der häufigsten Symptome bei einem leichten Schlaganfall sein.
Schlaganfallbedingte Kopfschmerzen zeichnen sich durch plötzliche, starke Schmerzen aus, die sie von Migräne unterscheiden, die normalerweise mit Pochen und Unbehagen beginnt. Migräne verschlimmert sich oft allmählich und kann von anderen Symptomen wie Hautprickeln, visuellen Auren und Ohnmacht begleitet sein, die durch einen plötzlichen Verlust des Bewusstseins und der Muskelkontrolle gekennzeichnet ist und normalerweise weniger als 5 Minuten anhält. Denken Sie daran, Ihren Arzt zu kontaktieren, wenn Sie Symptome eines Schlaganfalls bemerken. In solchen Situationen ist es am wichtigsten, so schnell wie möglich medizinische Hilfe in Anspruch zu nehmen. Wenn Ihnen dieses Video gefallen hat, geben Sie ihm bitte einen Daumen nach oben. Denken Sie daran, es mit Ihren Lieben zu teilen, damit auch diese die 6 Anzeichen eines Mini-Schlaganfalls kennen, die nicht ignoriert werden dürfen. Abonnieren Sie auch, um unser Wachstum zu unterstützen, und drücken Sie die Benachrichtigungsglocke, damit Sie es wissen, verpassen Sie nicht das nächste Video.